So, hast du gesehen, weißt, wenn ich nicht rede, dann funktioniert es. Also, jetzt gehen wir in die Schatzkammer. Jetzt rede ich nicht wieder einfach kein Wort. Schau nur böse. Ist das böse? Nein, das ist nicht böse. Wie nennt man das? Dumm! Ah. Stirb doch einfach, du! Da dürfte ich. Ich komme gar nicht rauf, weißt du, aber schon gleich, oder? Schon gleich. Ich habe wieder kein Leben, ich bin jetzt wieder tot, oder? Irgendetwas mache ich falsch. Hast du gesehen? Weißt du, geil, oder? Ist doch geil. Fuck it. Fuck it. Jetzt verschiebt es noch mein Fenster, weißt du? Richtig geil. Irgendetwas habe ich einfach falsch gemacht. Irgendetwas habe ich einfach falsch gemacht. Es ist wieder gestorben, weißt du? So. Also. Husch. Schnell, schnell, schnell. Oh. Nein, möchte ich nicht. So, komm mit. Was? Du bist zwar süß, aber auch nervst mich jetzt gerade. Nein, nerven mich mir selber. Entschuldigung, kleiner Süß. So, hey, alter Latz. Die rede ich nicht einmal, du bist nicht süß. So. Süß. Ich habe nur die gerne, die süßlich sind. Nein. Jetzt gerade nicht. Sorry. So, jetzt brauche ich. Weiss auch noch nicht genau, für was. Aber. Nein, meine Flämmchen auch schon wieder nicht mehr. Ich brauche einfach mehr Leben. Ich brauche einfach mehr Leben. Danke schön. So. Huda! Ah, das sind die schlimmsten Siechen. Ja, was ist das? So. Ich glaube, mein Problem ist einfach, ich komme gerne so in einen Stress hinein, sobald ich angegriffen werde. Also. Angreifen. Ja, das brauchen wir. Wir brauchen mehr Lebenspunkte. Wir brauchen einfach mehr Lebenspunkte. So, jetzt irgendwie auch noch etwas für mich. Wow. Was sehe ich das da hier, da oben, da die kleinen Typen? So, oh. Ah, Lift. Okay, nicht oh. Irgendwann werden wir es schaffen. Hey, du und ich werden das irgendwann schaffen. Also gut, wobei, du hättest es sicher schon längstens geschafft, aber du wirst es mit mir zusammen schaffen. Ist es schon zuerst so ein Trikot, weißt du? Gell? Hey. Aber du musst doch zugeben, es ist richtig ein geiles Game. Ich finde das richtig cool. No, no. Das checke ich manchmal schon nicht genau, warum das manchmal geht und manchmal nicht. Da bin ich noch nicht so schlau geworden draus. Da, hör auf schlau und komm bitte. So. Ein Pützibü. Hat es gegeben. Ein Pützibü. Na, nein, du musst gar nicht auf mich schiessen. Ich habe jetzt keinen Nerv dafür. Und du auch nicht. Fang mir einfach aus Weg. Eben, schiesst da schon wieder eine auf mich, oder? Halt deine heissen Blicke für dich. Ich stehe nicht auf kopflose Weiber. So, was haben wir jetzt? Was ist das? Oh. Ah, okay. Jetzt werden wir das 3 Sekunden lang haben, dann ist es fertig. Also genießen es noch, solange wir es haben. So. Nächste Etage. Ah, das sind Seelen, die kleinen Püpsis, die oben dran sind. Okay. Gehen wir da her. Gehen wir jetzt einfach mal schauen. Vielleicht finden wir etwas dort, etwas, was wir brauchen können. Irgendwie ein Leben oder so. Oder wenn wir eins nehmen. Oh, das Goldige füllt es auf. Gut zu wissen. Das nächste Mal sparen wir es vielleicht ein bisschen. Vielleicht, wenn ich daran denke. Ausser ich drücke wieder aus Versehen, weisst du. Da komme ich gar nicht her. Moment. Warte! Wir nehmen alles mit. So. Oh, warte. Wir nehmen alles mit, dann lasse ich das Wichtigste liegen. He. Wow. So. Moment, kleines Enteli. Komm mal zu, da rauf, schau. Ja, das gefällt mir. Das finde ich herzig. No, jetzt nicht schon wieder rausgeflapsen. Ah, Feuerpfeile. Sehr gut. Boah, wir haben wieder 2 Waffen. Wir werden jetzt wieder sterben. Also genau noch 3 haben wir. Also. Zack. Kapang. Was, wie geht das nochmal mit denen? Nein, du darfst mich nicht verlieren. So. Bitte, ich will endlich die erste Etage schaffen. Bitte. Bitte. Hast du gehört, kleiner kopfloser Döckel? Hast du gehört, kleiner kopfloser anderer Döckel? Was ist das? Was bist du? Oh. 49 Seelen. So. Also das noch bilde ich mir, ich komme ein bisschen besser durch. He? Das geht mit jeder Runde besser. Schau, jetzt musst du schauen. Jetzt macht es zack, bumm und wir sind tot. Laden. Noch laden. Vielleicht bringt uns das Glück, wenn wir nicht gegen den gleichen Ort hergehen. Hallo! Da geht mir einfach Hühnerhaut irgendwie. Mark. Okay. Heilkugel. 30, ne? Oh, das Büssi! Ein Ding? Nein, haben wir leider keins. Ein Prisma, oder was ist das? Ist das eins von diesen Prismen? Wir müssen mit Prismen-Ding gehen. He? Kontrollraum. Hey, wir gehen da wieder her. Jetzt hätten wir zwar den Kontrollraum sollen. Hey, dort sind wir auch noch nie gewesen. Also. Vor allem, jetzt habe ich gesehen, ich glaube, es hat sogar ein bisschen vom Leben eigentlich aufgefüllt, oder? Wenn mich nicht alles täuscht. Leider nicht runter. So. Seht jetzt das Buch auch fortgeräumt. Aha. Aha. Jawohl, das kann ich brauchen. Danke schön, adieu, merci. Ja. So. Oh no. So. Hast du gesehen? Jetzt geht's besser. He? Oh, Hämmerchen. Ja. Warte jetzt mal, das gibt 35, das gibt 15. Ja. Falls ich das richtig habe gesehen. So. Muss das aufladen? Ah ja, jetzt muss aufladen. So. Schankenböhn! Oh. Oh, please, please, please. Oh. Also, wir haben drei Waffen, wir sollten das schaffen. Das ist sicher ein Bosskampf. Beim Brad. Sicherheitsdienst Brad. Also bitte, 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 wir schaffen das. Ja. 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 Oh, no, lass mich sein. Gang weg! Mann! Fuck! Ich bin aus dem Spiel raus! Los! Ah, fuck dich! Uah, da, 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 da! Fuck, no! Jetzt muss ich wieder vorne anfangen, gell? Gell, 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 gell. Oh nein.